Hallo und herzlich willkommen bei Dolpedia, der enteralen Infothek von Dolp Medical. Mit unseren Videoanleitungen möchten wir Sie mit der richtigen Anwendung von Sondennahrung und der Pflege von unterschiedlichen Ernährungssonden vertraut machen und Ihnen Sicherheit im täglichen Umgang mit den Produkten geben. Ich bin Rike und zeige Ihnen, wie Sie Medikamente über eine Ernährungssonde verabreichen und was Sie dabei beachten müssen. Patienten mit einer Ernährungssonde benötigen oft eine Vielzahl an Medikamenten. Nicht alle Medikamente eignen sich jedoch für die Gabe über eine Sonde, da es durch das Zerkleinern beispielsweise zu einer Überdosierung oder zu Nebenwirkungen kommen kann. Prüfen Sie deshalb die Eignung der zu verabreichenden Medikamente im Voraus mit Ihrem behandelnden Arzt oder Apotheker. Nutzen Sie, wenn möglich, Medikamente in flüssiger Form, Zäpfchen oder transdermale Pflaster. Medikamente sollten immer einzeln und getrennt von der Nahrung verabreicht werden, um Wechselwirkungen zwischen Arzneimitteln zu vermeiden und eine Verstopfung der Sonde zu verhindern. Legen Sie für die Verabreichung von Medikamenten zunächst alle notwendigen Materialien bereit. Sie benötigen Händedesinfektionsmittel, eine 20 ml Enfit-Spritze zum Spülen der Sonde und zum Verabreichen der Arzneien, frisches Leitungswasser mit Trinkwasserqualität bzw. Trinkwasser oder stilles Mineralwasser zum Spülen der Sonde, einen Tablettenmörser, ein Behältnis zum Auflösen der Medikamente sowie einen Löffel und die zu verabreichenden Medikamente. Bevor Sie mit der Verabreichung von Medikamenten über eine Sonde starten, waschen Sie sich Ihre Hände gründlich mit Seife und trocknen Sie sie ab. Führen Sie anschließend eine hygienische Händedesinfektion durch. Pausieren Sie nun die Applikation der Sondennahrung und spülen Sie die Ernährungssonde. Nutzen Sie zum Spülen 20 bis 40 ml frisches Leitungswasser mit Trinkwasserqualität bzw. Trinkwasser oder stilles Mineralwasser, um eine Verstopfung der Sonde zu vermeiden. Das Spülen sollte immer vor und nach jeder Nahrungsgabe sowie vor und nach der Medikamentenapplikation erfolgen. Auch bei längerem Nichtgebrauch der Sonde empfehlen wir Ihnen, die Sonde zweimal täglich gut durchzuspülen. Bitte beachten Sie zum Spülen niemals heiße Flüssigkeiten zu verwenden, da diese zu Verbrennungen führen können. Schwarztee und Kaffee sind aufgrund der enthaltenen Gerbstoffe zum Spülen nicht geeignet, da diese Verfärbungen der Sonde verursachen können. Früchtetee oder Fruchtsäfte sind ebenso ungeeignet, da sie bei Kontakt mit der Sondennahrung ausflocken und die Ernährungssonde verstopfen können. Zur Verabreichung von Medikamenten müssen Sie diese zunächst sondengängig machen. Brausetabletten empfehlen wir in 15 bis 30 ml Wasser aufzulösen. Flüssige Medikamente verdünnen Sie mit mindestens der gleichen Menge Wasser. Kapseln sollten, falls dies erlaubt ist, geöffnet werden und der Kapselinhalt je nach Teilchengröße gemörsert und in 15 bis 30 ml Wasser aufgelöst werden. Tabletten müssen mit einem Mörser zerkleinert und ebenfalls in 15 bis 30 ml Wasser aufgelöst werden. Jede aufgelöste Tablette muss einzeln mit der Spritze aufgezogen und verabreicht werden. Verbinden Sie die vorbereitete Medikamentenspritze mit der Ernährungssonde. Öffnen Sie die Ritschratschklemme und verabreichen Sie langsam den Spritzeninhalt. Zwischen der Verabreichung der verschiedenen Medikamente sollten Sie die Sonde immer wieder mit 5 bis 10 ml Wasser spülen. Wiederholen Sie den Vorgang, bis Sie alle Medikamente verabreicht haben. Abschließend sollten Sie die Sonde erneut mit 20 bis 40 ml Wasser spülen, um eine Verstopfung zu vermeiden. Schließen Sie abschließend die Ernährungssonde und öffnen Sie die Ritschratschklemme. Es ist wichtig, dass die Ritschratschklemme zur Vermeidung von Schlauchdefekten in Nahrungspausen immer geöffnet bleibt. Zudem muss diese regelmäßig verschoben werden, um einer Materialermüdung am Schlauch entgegenzuwirken. Idealerweise platzieren Sie die Ritschratschklemme randständig am Sondenkonnektor, sodass bei Bedarf ein defekter Schlauch abgeschnitten werden kann und nicht die komplette Sonde ausgetauscht werden muss.